Hallo, Hallo. schönen guten Tag. Neue Session, neues Glück. Wir sind's, Pitted Studio TV, mit einer neuen Sendung hier auf YouTube. Gedöns, Community-Arbeit, wir machen Computerspiele und ihr habt sehr viele Fragen an uns. Deswegen beantworten wir die gerne hier in dieser Sendung. Ein Teil davon, weil ganz viele Fragen, also so viel wie geht. Genau. Dann geht's los. Richtig. Fangen wir auch gleich an. Die erste Frage, die da jemand diesmal gestellt hat, war: Was tut ihr denn dafür, dass mindestens 60-70% der Spieler das Ende eures Spiels sehen werden? Oh, 60-70% gibt's gar nicht. Das ist super unwahrscheinlich. Wir hatten schon eine ziemlich hohe Quote immer. Ich glaube, Piranha Bytes Spiele, die hatten eine Quote von 25% tatsächlich teilweise. Ne? Jetzt muss man aber auch dazu sagen, das ändert sich auch, je nachdem, wie lange ein Spiel auf dem Markt ist. Ihr müsst euch das so vorstellen, die Wahrscheinlichkeit, dass am Anfang viele Leute, die das Spiel jetzt auch tatsächlich spielen möchten, das Spiel kaufen, ist relativ hoch zum Release-Zeitpunkt, weil da Leute vielleicht tatsächlich interessiert sind am Spiel. Und dann gibt es irgendwie Leute, die zocken es tatsächlich sofort durch. Deswegen ist die Quote am Anfang relativ hoch. Und dann gibt es Leute irgendwie, die fangen erstmal an und dann haben sie was anderes und dann fahren sie in Urlaub und dann ist irgendwie, hat irgendwer gestört und so weiter und dann schleppt sich das so dahin. Und wir hatten immer auch, muss man dazu sagen, sehr lange Spiele. Ja. Das wird diesmal etwas kürzer, aber trotzdem ist es eine ähnliche Art Spiel. Insofern sind wir mal sehr gespannt, wie es jetzt ist. Und dann ist es so, wenn du das Spiel hast und es ist länger auf dem Markt, dann passieren so Sachen wie, dann kommt der Summer Sale, dann kommt irgendein Winter Sale und so. Und diese Sales sind auch ganz wichtig, weil wenn du an solchen Sales mitmachst, dann wirst du wieder irgendwelchen Leuten gezeigt. Deswegen ist es nicht schlau, solche Sales nicht mitzumachen und das Spiel einfach liegen zu lassen. Und dann gibt es vielleicht sowas wie ein Humble Bundle, da macht man dann mit und so. Und das heißt, die Leute, die dann sagen, ach, für die paar Euro kaufe ich das Spiel jetzt mal mit ein, werden dann immer mehr. Humble Bumble. Humble Bundle. Ey, ich lese gerade die Brautprinzessin und der König, der redet so. Ach so. Der redet immer so Humble Bumble, Bumble Bumble. Okay. Bramble. Humble Bumble. Irrelevant, Brautprinzessin, gutes Buch. Ja. Jedenfalls, ihr könnt euch vorstellen, wenn dann in irgendwelchen Bundles zum Beispiel das Spiel mit dabei ist, dann haben die Leute es zwar gekauft, aber sie spielen es vielleicht gar nicht. Oder sie gucken mal kurz rein und lassen es dann liegen. Und dann wird die prozentuale Anzahl derer, die das Ende des Spiels niemals sehen, immer größer. Und das ist tatsächlich völlig normal. Und trotzdem gibt es Unterschiede. Ja, die größte Quote hat man also am Anfang, ne? Und die wenigsten spielen Spiele tatsächlich durch. Und das ist bei uns schon sehr hoch gewesen. Und wie gewährleisten wir, dass die Menschen möglichst lange spielen? Das ist natürlich eine sehr gute Frage. Das ist eine Frage des Spannungsbogens, des Pacings und wie nennt man das? Der Wiederholungen. Wie oft mache ich was und wann frage ich mich, warum mache ich das hier eigentlich? Wie viele Leute brechen ab? Ne? Die Abbrechquote ist sehr hoch bei Spielen, dass das Interesse da weg ist. Ne? Kurze Spiele haben eine höhere Chance, durchgespielt zu werden, längere Spiele, klar. Logischerweise entsprechend weniger, aber das Pacing muss stimmen, das Spiel muss spannend bleiben, sage ich mal. Ne? Und dann auch in welchem Zeitraum. Ich mache das manchmal auch so, dass ich mir alte Safe Games aufbewahre, eigentlich immer, ja? Und dann tatsächlich mal eine Pause mache von manchmal sogar Monaten, ne? Und das Spiel dann trotzdem durchspiele. Das mache ich tatsächlich. Aber da bin ich einer der ganz wenigen Leute, die das so machen. Und wie macht man das spannend, das Spiel? Mit Abwechslung. Ja, bunter Blumenstrauß. Das heißt also, wenn es sehr monoton wird, viele Wiederholungen, immer dasselbe, dann ist natürlich die Wahrscheinlichkeit groß, dass abgebrochen wird. Würde ich jetzt mal so sagen. Das ist so der größte Punkt. Genau. In unserem Fall kann das bedeuten, dass deswegen haben wir unterschiedliche Kreaturen, die wir immer mal wieder zum Beispiel einführen in die Geschichte oder dass sich quasi die Umgebung immer so ein bisschen ändert, dass nicht alles total gleich aussieht und man denkt, oh, wo bin ich denn jetzt hier gelandet? Dass unterschiedliche Inhalte natürlich verkauft werden, dass man immer etwas Neues dazu lernt oder erfährt oder herausfinden kann.
Und das hält dann die Spannung ein bisschen aufrecht, dass der Spieler im besten Falle selber die Motivation hat, ne? Zu sagen, ich möchte das jetzt wissen, ich möchte jetzt weiterkommen und nicht nur, dass dir das Spiel das sagt, du sollst das jetzt machen. Das ist der Idealfall. Es gibt aber auch sowas wie Schwierigkeit, die eine Rolle spielen kann. Ja? Also wir haben uns jetzt entschieden, zum Beispiel Schwierigkeitsgrade ins Spiel einzubauen, sodass auch Leute, die sagen, boah, ich habe jetzt keine Lust mehr, an irgendwem mir die Zähne auszubeißen, ich möchte das jetzt ganz einfach haben, dass die das auch machen können. Ja. Und da wir unseren Fokus tatsächlich auf die Geschichte und auf das Erkunden der Welt legen in unserem Spiel, möchten wir den Spielern auch erlauben, selber zu entscheiden, wie knackig das Spiel dann sein soll. Und das, also ich habe viele Spiele gespielt, die wurden am Ende so schwer, dass ich die niemals durchgespielt habe. Ich hatte aber trotzdem sehr viel Bock auf das Spiel und hätte mir dann, also ich jetzt bin halt so eine Spielerin, ich hätte mir das dann halt gewünscht, dass es sowas gibt wie, Mensch, mach mir das doch jetzt mal leicht, dass ich wenigstens das Ende sehe. Und dann gucke ich mir das Ende meistens einfach bei irgendwem anders auf YouTube an, der das dann konnte. Ist es das letzte Mal bei System Shock Remake oder Remaster? Ne? Im Remake ist das, ne? Passiert. So knackig, ne? Am Ende, ne? Mein Gott, nee. Oder dieses Alien-Spiel, wie hieß das nochmal? Isolation, ne? Ja. Okay, ja, hoffentlich beantwortet das die Frage. Ja, genau. Dann wandern wir mal. Gucken wir mal, was wir da noch haben, Schönes. Ja, da könnte man wirklich auch ganz viel drüber reden, deswegen. An welchem Spiel der letzten 30 Jahre hättet ihr gerne mitgearbeitet? Nehmen wir das mal als fiktive Frage, denn effektiv ist es ja so, dass wir die Spiele gemacht haben, die wir auch machen wollten in der Vergangenheit. Irgendwie ist das so, ja. Aber es ist jetzt ein bisschen billig, aus der Nummer rauszukommen. Richtig, ne? Deswegen nehmen wir es mal als fiktive Frage und tun mal so, als hätte man irgendwie durch die Gegend fliegen können und bei irgendwem mitmachen. Ich hätte voll gerne mit Ron Gilbert gearbeitet an irgendeinem ganz tollen Adventure-Spiel. Ich weiß, ich habe noch nie Adventures gemacht, aber ich liebe sie. Und darum hätte ich gerne mal an einem mitgearbeitet, um zu gucken, wie das funktioniert. Wie machen die das mit den ganzen Point-and-Click-Rätseln und ja, ich glaube, da hätte ich voll Bock drauf gehabt. Ich habe diesen Menschen noch nie in meinem Leben getroffen. Ich würde total gerne mal mit ihm sprechen. Ich habe ihn einmal knapp verpasst auf der Gamescom und war dann auch ein bisschen traurig. Ron Gilbert, wenn du das jemals siehst, wahrscheinlich nicht, bitte, wenn du weißt, wir sind auf der Gamescom, wir sind immer da, sag Hallo. Hallo. Ich hätte gerne immer an einem Immersive Simulation Game mitgespielt. Hört sich jetzt auch abgedroschen an, ne? Aber das Erste, was mir einfiel, als diese Frage aufkam, war Deus Ex. Mhm. Ja? Weil wir auch gerade System Shock gesagt hatten, irgendwie ist das für mich wahrscheinlich irgendwie sehr indoktriniert, Inception-mäßig gerade gewesen. Aber doch, ich glaube, diese ganzen Mechaniken, das Pacing und die Spannungsbögen und so, das fand ich schon ziemlich genial und würde gerne an so einem Spiel arbeiten. Machen wir auch gerade, ne, unser eigenes, sag ich mal, aber Immersive Simulation Game. Aber das ist tatsächlich wirklich so ein Ding, wo ich sage, ja, ne, Prey fand ich gut. Prey von 2017 ist auch so ein Immersive Simulation Game. Ja, auch im Weltraum, so wie System Shock, ist dem sehr ähnlich, ja. Und das ist super. Also ich finde das toll, wie das gemacht ist und die Mechaniken, die da verwenden, Gameplay, wie machen die ihr Pacing, ne? Du musst immer durch die große Halle, habe ich die Viecher gehasst, dann musst du da wieder hin, dann gibt es wieder die Spawnies, wie ist der Spawn-Mechanismus, das heißt, wie oft reaktivieren da die Viecher und so weiter. Verliert man da nicht unheimlich viele Spieler? So, ne? Ich würde gerne mit diesen Leuten darüber diskutieren, was cool ist und was nicht cool ist und welche Spielerschaften die da tatsächlich als Zielgruppe hatten und so weiter. Das fände ich jetzt gerade mal ziemlich spannend. Finde ich auch eine super Reihe. Also gerade auch die Deus Ex-Reihe Prey war auch mega und die hatten ja jetzt tatsächlich ein neues Deus Ex in der Mache. Und da war ich wirklich sehr traurig, weil dieses Spiel auch im Zuge dieser Konjunkturgeschichten genauso wie unser Spiel eingestampft wurde. Und das fand ich so schade. Ich habe gedacht, oh, warum ein neues Deus Ex? Ich hätte es so gerne gespielt. Naja, gut, so ist es halt. Mal gucken, was die Zukunft bringt. Da kriegen wir bestimmt ein paar andere neue Spiele. Und wir machen dann unser eigenes Immersive Sim.
Worauf ich auf jeden Fall Bock hätte, wo du sagst, du wünschst dir was eingestammt wurde, wäre Days Gone Teil 2. Ja, auch. Ja. Das wäre auch schön, ja. Aber die Hoffnung stirbt zuletzt. Ja. Vielleicht kommen sie ja doch nochmal auf die Idee, sowas dann doch wieder zu sein, machen. Ja. Manchmal kramt einer das ja auch wieder raus. Okay, nächste Frage. Habt ihr in Kralon Secrets eingebaut, die man erst später erreichen kann, sodass man nochmal zurück muss? Mhm. Ja. Also wir glauben, man rennt an unheimlich viele Sachen auch vorbei. Ja. Ganz stumpf. Das ist richtig. Also ihr müsst ein bisschen aufmerksam Ja. sein. Und ja, das machen wir ja. Mhm. Aber ich finde das auch total geil, wenn man sowas später im Internet lesen könnte. Das heißt, wenn irgendeiner von euch etwas findet, was wir versteckt haben und dann später im Internet schreibt, ich habe das und das gefunden. Oder irgendjemand anderes schreibt dann, ich habe gehört, es gibt das und das im Spiel. Wie kann ich das denn finden? Jemand anderes sagt, ja, dann musst du irgendwie hier links rum und bla bla bla. Das fände ich total cool. Ja. Ja. Also ja. Es geht grundsätzlich nach oben. Ne? Also du musst eigentlich nach oben. Aber manchmal lohnt es sich auch, noch wieder mal runter zu gucken. gehen. Genau. Ja. Ja. Genau. Ach so, die nächste Frage ist auch schön. Hier steht es, wie wird es in Kralon mit dem Speichern funktionieren? Und das ist sehr passend, denn wir haben jetzt, wo wir die Aufnahme machen, also wir haben vor einiger Zeit hier auf Steam ein bisschen was zum Speichern erzählt. Also wenn ihr auf Steam geht und dann auf die Events, da ist ein Dev-Update und da haben wir ein bisschen was zum Speichern erklärt. Wir können es aber auch kurz hier zusammenfassen. Wie funktioniert das Speichern? Du kannst jederzeit speichern. Es gibt ein paar Ausnahmen. Wenn das Spiel in einem unstabilen Modus ist, wenn jetzt zum Beispiel gerade der Quest-Status geändert wird oder irgendwelche Sachen, wo man dann vielleicht die Abfolge abwarten muss, ne, dass alle Sachen in Reihe funktionieren. Das sind sehr kurze Passagen, wo das funktioniert, oder in Kämpfen, wo man sagt, okay, wenn man jetzt speichert, dann speichert man sich's kaputt. Zumindest das, was ich jetzt weiß. Ja. Ne, bemühe ich mich dann zu sagen, okay, hier ist Speichern verboten, aber ansonsten sollte man eigentlich ziemlich die meiste Zeit über speichern können. Das war in der Vergangenheit aber auch ähnlich. Ne? Solche Sachen fängt man dann als Entwickler halt ab und versucht, das möglichst so zu machen. Es ist kompliziert, den Spieler überall speichern zu lassen, wo man möchte. Aber es ist halt auch super flexibel und ermöglicht den Spielern jederzeit aufhören zu können. Das ist das eine. Und das andere natürlich, sich das Spiel auch selbst zu gestalten. Wenn man mal was ausprobieren möchte, darf man das dann auch. Und du musst immer an einem bestimmten Speicherpunkt wieder anfangen und dieselbe Passage nochmal probieren. Das hat man dann einfach nicht. Ich mache gerade Unit-Testing und baller da durch und gucke mir die Quests an, gucke mir an, wo sind die Sachen und hin und her und dies und das und so. Und dann denke ich mir, ach, jetzt hast du nicht gespeichert. Mhm. Eigentlich wollte ich von der Seitenstelle wieder, ach, ich habe ja ein Autosave. Die haben wir auch. Passiert mir immer wieder, ja. Ach, guck mal, da hast du ja ein Autosave eingebaut, da kannst du von der Stelle wieder weiterspielen. Sehr hilfreich, das heißt also in gewissen Abständen, in Minutenabständen, sage ich mal, wird gespeichert. Immer wenn man durch gewisse Zonen läuft, wo das dann gespeichert wird und so weiter. Es macht Sinn, das so zu machen. So funktioniert das. Genau, ein paar Infos mehr könnt ihr euch gerne auf Steam dann durchlesen. Ja. Und wenn noch nicht getan, könnt ihr es natürlich dann auch gleich wishlisten. Yay! Das ist auch cool. So, um das kurz zu erwähnen. Ja, nächste Frage ist, eine Klassikerfrage kommt jetzt. Und zwar die Frage, was ist Double A, was ist Triple A, was ist Indie? Was wart ihr vorher, was seid ihr jetzt? Ganz am Anfang waren wir nicht Indie. Da waren wir angegliedert an einen Konzern, der hieß die Phenomedia AG. Ja, das war eine Aktiengesellschaft. Indie heißt Independent, ne? Für die das nicht wissen. Und dann haben wir uns dann, als die AG Insolvenz angemeldet hat oder so, da gab es auf jeden Fall, da war Schluss und wir haben uns neu formiert, haben neu gegründet und dann waren wir Independent. Das heißt, dann waren wir Indie. Unabhängig. Das heißt, Gothic 1 ist unter Phenomedia AG entstanden, da waren wir eine 100%ige Tochter. Und dann waren wir independent mit der Pluto 13 GmbH. Da haben wir Gothic 2 gemacht und alle danach folgenden Spiele. Mehr oder weniger immer neue Firma gegründet und so weiter. Aber da waren wir dann unabhängig.
Bis zu dem Zeitpunkt, wo wir unsere Firma und Rechte und so weiter, unsere Marken an THQ Nordic verkauft haben, an die Embracer Group. Ja. Das war 2019 oder so, ne? Genau. Und irgendwann, ne, es wurde zugemacht und jetzt sind wir wieder Indie. So, also wir beiden jetzt, ja. Und was ist Indie? Independent bedeutet, dass man halt unabhängig ist von einem großen Konzern, dass man nicht angeschlossen ist, dass man keinen Chef hat. Ne? Man ist sein eigener Chef. Gibt nur einen. So, ne? Oder wir jetzt. Ne? So, das heißt, wir dürfen bestimmen, ja, wie der Hase läuft hier und so weiter. Das heißt, wir sind unabhängig und müssen nicht auf jemand anders warten oder uns eine Okay holen, was als nächstes gemacht wird und so weiter. Ja. Bedeutet aber im allgemeinen Sprachgebrauch nicht unbedingt das Gleiche, denn unabhängig zu sein ist, wenn man jemand sagt, oh, das ist ein Indie-Spiel oder das ist ein AA-Spiel oder ein AAA-Spiel, hat in der Regel überhaupt gar nichts damit zu tun, ob ein Spiel noch einen Publisher hat oder irgendwem gehört oder sonstiges, sondern oft wird damit das Budget gemeint oder die Größe, mit denen ein Spiel produziert wird. Das heißt, wir sind jetzt nur zu zweit, das heißt, wir sind super klein und wir haben auch ein super kleines Budget und mit diesen Dingen machen wir jetzt ein Spiel. Und darum sind wir sogar Indie. Also wir sind nicht nur unabhängig, sondern wir sind auch ein Spiel in der kleineren Kategorie, in der Spiele produziert werden. Ja? Wir versuchen zwar mit unserem Know-how das Größtmögliche da rauszuholen, aber Indie-Spiele sind in der Regel viele kleine Spiele, die von kleineren Teams gemacht werden mit tendenziell etwas geringerem Budget. Und dann gibt es die Mittelklasse-Größen und die Mittelklasse-Budgets, die in Spiele rein investiert werden. Das ist das, was wir im Grunde genommen vorher gemacht haben inhaltlich. Wir waren vorher immer so AA. AA ist, das heißt, wir waren immer so zwischen 27 und 35 Leute. Die haben dann ein Spiel produziert mit etwas größerem Budget und das, was dabei rausgekommen ist, hat man dann AA genannt. Und dann gibt es noch die Riesenproduktionen mit Riesenteams, mit Riesenbudgets. Aber man muss dazu sagen, AA ist jetzt nicht klassischerweise mit ungefähr 30 Leuten zu machen. Die meisten AA-Spiele, die ich kenne, sind so ab 60 Leute. Ja. Ja, also wir waren schon ein sehr kleines Team. Wir haben mit 35 Leuten eine Burnrate im Monat gehabt von 270.000 Euro. Das heißt eine Viertelmillion jeden Monat. Ja, haben wir gekostet. Da kann man sich einfach ausrechnen, wenn man mit drei Jahren mit solcher einer Konstellation zusammenarbeitet oder sogar 4, was das kostet alleine nur an Lohnkosten, was die höchsten Kosten sind. Da weiß man, wie teuer so ein Spiel ist. Die großen Produktionen, das heißt, jetzt kommst du zum AAA, sind Hunderte von Millionen mittlerweile. Mittlerweile gibt's auch so eine Sparte, die man gerne auch mal Quadruple A nennen wollen würde, ja. Also was wie GTA zum Beispiel, ja. Weil das ist Fabian Good and Evil, das ist so groß und da arbeiten Tausende von Menschen dran. Ja. Also das ist eigentlich eine Budgetfrage, eine Teamgröße-Frage und man bekommt immer von Menschen, die im Marketing arbeiten, gesagt, das interessiert den Kunden am Ende aber nicht. Da interessiert einen nur, wie teuer ist das Spiel und wie ist es in der Preiskategorie im Vergleich zu jemand anders. So, ja. Und das heißt, als Gamer dann zu sagen, okay, was ist denn jetzt AA, was ist denn jetzt irgendwas oder so, finde ich schon mittlerweile echt schwierig. Weil es gibt auch Indie-Spiele, die sind grafisch unheimlich schön, wo man sich dachte, boah, guck mal hier, ja, die können ja den großen AAA-Dingern sogar Konkurrenz machen oder so, ja, da fragt man sich, okay, was ist das denn, was da denn so, ne, und dann ist das nur ein 8-Stunden-Spiel oder ein 5-Stunden-Spiel und siehst du, dann wird das auf einmal auch als Indie bezeichnet, ja, und, aber dann AAA Indie, habe ich auch schon mal gehört, das heißt, hochglanz poliert wie AAA sehen sie aus, sind aber sehr kurz, so, das kann auch ein Indie-Spiel sein. Richtig. Es ist wirr, ja, es ist wirr, also sehr kompliziert. Im Endeffekt zählt, gefällt mir das, wie teuer ist das, mag ich das dafür, die Spielzeit für den Spielspaß bezahlen, was sagen meine Freunde dazu. Ich finde diese Kategorisierung sehr schwierig.
Die verschwinden mittlerweile auch wirklich. Also das, was Leute als Indie oder AA oder AAA empfinden da draußen, hat manchmal auch gar nichts mit der Realität zu tun. Manchmal ist ein Riesenkonzern, der dahinter steht, der das Ganze finanziert. Es wird aber als Indie verkauft, weil es dann sich besser verkauft. Es ist also eine Marketingstrategie auch noch dahinter. Und manchmal ist es genau das Gegenteil. Also wir hatten das auch schon erlebt, dass es Spiele gab, die sahen halt komplett nach Indie aus. Ne? Hat auch viel Spielspaß, war aber auch ein Konzern dahinter und der ist ja das Gleiche. Wurde als Indie verkauft, genau. Und dann gab es nochmal das Gegenteil, nämlich dass wir zum Beispiel. Wir wurden nie unter den Listen gehandelt, ja, wo Indie draufsteht. Da wurden immer andere Teams, aber wir nicht, weil wir waren immer irgendwie mit jemandem zusammen. THQ, Joe Wood, Deep Silver und. Aber viele Indies haben ja auch Publisher. Also die wenigsten Indies sind wirklich haben Indie. Doch gar keinen Publisher, der das Ganze finanziert und wo die auch von abhängig sind. Weil wo soll denn das Geld herkommen? Das Geld kommt ja nicht aus der Wand. Ja. Also manchmal schon, dann ist das super, aber in den meisten Fällen doch nicht. Ja, man empfindet das so nicht. So eine Abhängigkeit ist meistens gegeben. Und deswegen ist diese Nomenklatur halt extrem missverständlich, wenn man mal ehrlich ist. Ja. Okay, hoffentlich beantwortet das die Frage. Maximale Verwirrung am Ende des Tages. Ja. Das ist auch kompliziert. Wir sind jetzt auf jeden Fall Indie. Ich hoffe, das beantwortet alle Fragen, so bis hierhin. Ja. Und vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und bis hoffentlich nächste Woche wieder hier, wenn es heißt Pitted Studio TV. Genau. Macht's gut. Bis dann. Dankeschön. Ciao. Tschüss. Ja, maximale Verwirrung, ne? Eine Sache muss ich nur loswerden. Ja. Es gibt jetzt eine neue Hype-Funktion auf YouTube. Oh. Falls ihr das noch nicht gesehen habt, ich weiß auch noch nicht, ich habe es noch nicht ausprobiert, aber man kann jetzt wohl unsere Videos hypen, indem man irgendwie wenn ihr auf Gefällt mir klickt, wenn euch das Video gefallen hat, dann kann man es anschließend hypen und dann ist die Wahrscheinlichkeit größer, dass wir von YouTube auf irgendwelchen Extralisten gelistet werden. Also wenn ihr Bock habt, macht das gern. Cool.